Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Der Kerl hat nur ein einziges Ziel, die neue Regierung wegzuputschen Aber warum, warum musst du gehen? Ich lasse dich nicht nach Kiyosu, auf keinen Fall Es ist meine Pflicht, ihn aufzuhalten Ich danke dir für alles und leb wohl Wenn sich Himura nicht meldet, geht dieses Land uns rein Nein, nicht! Wenn du das machst, wirst du vielleicht selbst wieder zum Merder Japan ist dabei, von seinem Weg abzukommen Wo man anderen das Leben schenkt, muss man es sich selbst schenken Lasst uns dieses Land erobern Kenshin, du musst am Leben bleiben Kauru! Wart auf sein! Shishiyot War das schon alles? Wart auf mich, Kenshin! Zum Beweis, dass ich der beste Kämpfer bin, werde ich mir jetzt seinen Kopf holen Der Stärke ist überlebt Der Schwache ist, der stirbt Bitte bleib hier Ich werde zurückkommen Endlich treffen wir uns Bringen wir's zu Ende Jetzt werde ich deinem Leben mein Ende setzen Wo sind wir? Wart auf mich? Wart auf mich? Wart auf mich? Ja, jetzt würde ich dir sagen... Wart auf mich, ich wäre so Entschuldigung Das war's Wart auf mich Was war's Wart auf mich? Wart auf mich? Untertitelung des ZDF, 2020